Der Sigo jetzt da. Mit der wieder beim Ratschen. Ja, der andere ist zuerst oben. Ja, wo ist der? Ja, der ist beim Schmusen. Der eine ist oben, aber der war beim Schmusen. Geht um einen Tagessieg praktisch, oder? Sigo liegt sich nicht. Beide Mannschaften bereit. Zieht an! Vorzeichen Winter, aus ist! Vorsteiner Winter haben den Tagessieg. Am Montag noch füttern. Wir sind schon anders da. Es wird einmal andere Wiener. Was? Was?